Ich habe mir gesagt, du siehst zwar super aus, du wirst total in so einem Band kassen, auch wenn du ein alter Sack bist. Abo! Und Abo! Dein Instrument hat zu viel Falten. Kein Tierasyl für mich als Wawau, das ist wohl der Super-Gau. Gauland, Gauland, Super-Gau-Land, bis des Deutschen Unterbrücken. Mensch mit Gefühl gewährten Tieren und Asyl. Na, mach mal. Bitte schnell! Wir haben auch nicht verkommt. Hey! Du bist so gut. Inhaber dieses Ausweises ist berechtigt, überall hinzugehen. Der Präsidium. Das ist ein Wahnsinn, gleich Mühe. Welches Stück, ganz bekannt, fängt mit 7 mal E an? 7 mal E? 7 mal 9 rein, wer hat das Absurde gehört? Also dies ist ja eine sogenannte Zehn-Krücke. Das ist ja das C. 7 mal E. Okay, dann muss ich vielleicht noch ein bisschen anderen Ton. Wie heißt es? Ja, Jingle Bell ist richtig! Das darf man auch im Hals stecken. Ja, und dann gibt es natürlich auch Erziehungsziele in Amys Weinhaus. Nämlich, ja, einfach mal Entscheidungen zu treffen. Darf ich dir das mal so in die Hand reichen? Äh, manche Leute sind einfach entscheidungsschwach, können sich nicht zwischen Rot und Weißwein unter, äh, entscheiden. Und für die hat Amy auch was entwickelt. Rosé. Ja, mit ein bisschen Rücklauf, ja? Okay, gut. Aber was dann los? Wir haben heute inzwischen eine neue Freundin, äh, das ist ein rosa Retriever mit dem Namen Zamba. Zamba hat acht Jahre Biografietanz gemacht, diese Kunsttänzerin und dynamisch-biografische Heiltänzerin, aber auch Klavierspielerin. Die beiden werden ein, eins, zwei, ein achtfünftiges Duett machen. Und das ist gleich der einzig etwas obszöne Teil in meinem kleinen Programm. Die beiden machen, weil sie eben von dem ein Verbrauchten bis zum Vorken. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 ZDF für funk, 2017 ZDF für funk, 2017 Musik Jetzt in der Front Everybody's grooving, moving, singing loud Hey, Mr. Piotr, save me from going out Everybody's grooving, moving, singing loud Hey, Mr. Piotr, save me from going out Sack die Sau zum Leistungsschwein Du wirst von mir ein Schnitzeln sein Der Eber ist auf Mist gestimmt, weil seine Kinder Werke Jetzt in der Front Everybody's grooving, moving, singing loud Hey, Mr. Piotr, save me from going out Everybody's grooving, moving, singing loud Hey, Mr. Piotr, save me from going out Dankeschön!